Und da willkommen zurück in Minecraft Feed the Beast Mod, yeah man. Wir haben uns die geile Kiste gemacht, da. Oh lala. What? Ich hab ihr nichts gecheatet, Alter. Scheiße. Tut mir leid. Das haben wir. Easy. Das ist jetzt blöd gegangen. Sorry, ja. Egal. Alter, ich merke, ich bin ein bisschen verstopft, oder? Tut mir leid. Und euch hatte wieder viel vor, ne? Der Klippendecher, Mann. Ein verzauberter Bogen hat er sich. Sorry, aber wir haben uns so, schon so viel mal schon halb killen lassen. Nee, da geht's so geht's nicht mehr. Eigentlich wollte ich schauen, ob wir Zinn haben. Oder Zinn? Tin? Keine Ahnung, wie das heißt wahrscheinlich. Da haben wir Aluminium halt. Und ja, mein nächstes Projekt könnte wieder aufwendig werden. Ich hätte eben noch viel vor. Und ich habe bemerkt, für das Zaubern haben wir da schon 6 Wither Shard, Earth Shard und da, Water Shard. Und dann haben wir noch das da, Wisp Essence. Und ich habe erst gerade bemerkt, dass es recht wertvoll ist. Das habe ich jetzt eigentlich nicht gecheckt, weil ich ja keine Ahnung habe, aber ich bin erst letztes Mal gegangen, was das eigentlich bedeutet, auch alles. Langsam verstehe ich es immer mehr. Und ich bin happy, dass ich verstehe, meine. Ich läuft mir da noch rein und ich hoffe, ihr hört die Nachbarkinder da rein. Ist ein bisschen laut, das ein bisschen so. Also, weil da, schau das da, die Kiste da. Ah, Silver, oh shit. Da haben wir ihn gefunden. Genau da, genau. Geil. Silver, haben wir da irgendwo Silver noch? Tin, Tin. Wir haben nur Tin, das kann fast aus Silber. Sieben von denen. Und jetzt würde ich so das Teil da, der Upgrade auf da. Acht, eine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No, das soll nicht wahr sein. Wir haben 7, nein. Wer ist denn das hier? Der Quicksilver? Ja, das wäre auch Silber. Silver. Aber es zählt glaub nicht, fuck. Ja, das gibt mir jetzt gerade ein bisschen. Boah, wir kriegen noch viele überzeugen. Okay, haben wir kurz einen Bogenschütze da. Weil der einen geilen Bogen kann, wenn der noch um wäre. Ne, sieht nicht aus. Ah, nicht so schlimm. Ja, und letztes Mal habe ich wieder ein 13-minütiges Video rausgebracht. Ja, ich habe es nicht können zusammen tun. Alles noch gesagt, es ist wieder eine lange Folge. Dann ist es nicht ganz gegangen, zum alles zusammen zu tun. Und das tut mir dann sehr leid. Aber immerhin haben wir jetzt, ja, habe ich wieder gemacht. Gestern habe ich keine Zeit gehabt, weil wir gestern nicht Sport hatten, musste kurz in die Stadt gehen. Und mit dem Zug und so, und das ist verdammt lang gegangen, ich einfach müssen lernen noch. Und einfach kaputt wirklich, und ich habe heute immer noch Beinweh, alle Kollegen haben immer noch Beinweh. Es war wirklich streng gewesen. Ich habe mir dann 3000 Meter gehabt zuerst. Ich bin Gruppenchef gewesen. Von 3 Dörfern zusammen bin ich einfach gewesen, also Gruppenchef von 10 Leuten. Das war nicht das Geilste gewesen, würde ich mal so sagen. Wäre mir auch recht gesehen. Ey, warte, ich Hunger wieder. Ich muss. Entschuldigung. So, danach, ich jetzt denkt, muss ich jetzt Pause machen. Ja, eben und 3000, dann haben wir das zuerst gehabt, dann haben wir, glaub ich, Hochsprung gehabt, genau, Hochsprung. Ist jetzt nicht ganz so scheiße gegangen, aber ja, ich bin jetzt besser gewesen, eine Stunde mehr, bin ein bisschen versaut, wo man so sagen. 3000 habe ich sowieso gewusst, wird hart für mich, weil ich bin nicht so ein Ausdauermensch, ich bin eher der Sprintmensch. Dann haben wir Volleyball müssen, das ist einfach nicht benotet worden. Also das ist einfach Spaß und Fun, das war noch chillig gewesen. Aber wenn ich Volleyball nicht so gerne habe, weil ich es einfach nicht kann. Und dann haben wir Mittag gehabt, mein Kollege war geil gewesen, Mädchen schön nass gemacht haben wir da und nicht chillig gewesen, nein, mein Kollege und so, ist immer geil. Und nachher haben wir, ich hoffe euch interessiert es, egal, ich komme mir nicht erzählen. Und nachher haben wir, glaub ich, ein paar 80 Meter gehabt. Und ja, ist nicht so schlecht gegangen. Ein bisschen Rückwind. Gegenwind meine ich. Und das ist jetzt sicher der Hit. Für Sprint macht das schon etwas aus, wenn man da genau will sein. Hey, es ist alles noch drin, es ist schlimm, Mann. Aber ja, das ist logisch. Ich glaube, Silver ist ja verdammt teuer, habe ich das Gefühl. Oder ist einfach wertvoll, so würde ich sagen. Da unten ist auch noch etwas. Ja, ist geil, was wir noch alles finden. Ja, ist halt, wir sind immer noch dran, es tut mir leid, aber haben wir eigentlich nicht auf Ding gestellt? Oh. Oh, Frieden, kann ich auch wieder sagen. Fail. Ja, ich habe jetzt halt ein bisschen ausprobiert. Ich bin jetzt gerade am Computercraft die ganze Zeit dran am Schauen, wie es geht und so. Programmiert habe auch ein bisschen schon. Ist geil, mit meinem Bruder zusammen habe ich ein bisschen gemacht und so. Und Computercraft, Hut ab, ist wirklich geil, Mann. Ich finde es abnormal geil. Und Programmieren und so, ich werde sowieso grad in Richtung Informatik, bin ja sowieso. Und ja. Und dann finde ich es eigentlich geil. Dass man so etwas kann machen, wirklich ist enorm. Ja, jetzt haben wir's. Jetzt haben wir dort das Ding. Silber noch ein bisschen mehr. Zum Glück, ja. Oder? Ja, wir hoffen's. Jawohl. Haben wir ja langsam können auseinanderhalten. Das sind ja unnötige Waren da, Tin und so. Ach komm, wer braucht das schon? Und ich hoffe, ihr hört ein bisschen Spielsound, schon da ein bisschen hören. Weil ein bisschen untereinander hören, wäre schon nicht so geil, wenn ihr nicht hören. Ja, und dann, ja, ist der Tag chillig gewesen, gestern gewesen und boah, ich immer noch überall weh, Mann. Ja, hochgesprungen, habe ein bisschen kuriose Sprünge gehabt. Einfach keine Ahnung, was passiert ist. Das habe ich eigentlich nie so schlecht gehabt, bin immer gut gehabt vor der Schule eigentlich. So, in unserer Sportklasse, habe ich immer gut gehabt. Und von dem her, ja, es gibt immer schlechte Tage, ich sag's immer so. Und dann hast du halt Pech gehabt, wenn es mal nicht läuft, aber komm, so Prüfung ist jetzt nicht grad, also nicht grad die Welt. Da oben ist gerade wieder Ding, ein Shard, oder zwei Shard. Fire Shard, sehr wahrscheinlich. Es ist rot, weißt du? Aha, sogar gewusst, oder? Geil, Bild weiss ich nicht, aber immer das Braune weiss nicht. Kohle brauchen wir natürlich auch für das Projekt, das ich dann habe. In auf Computercraft graded, oder? Diamanten wäre natürlich nicht schlecht. Drei Diamanten wär drin, finde ich. Wäre geil, wenn ich den Diamanten hätte. Könnte ich gut brauchen. Und dann ist natürlich, ich habe noch gesagt, wir haben nicht so schönes Wetter gehabt. Am Montag, also vor 2 Tagen, ist schön geworden. Seit 4 Tagen Regen und ja, ist viel passiert, vor allem in Deutschland und Österreich. In der Schweiz ist nicht so viel passiert, zum Glück. Und ja, dann mit Montag hat aufgehört, wirklich jetzt gewechselt. Dienstag ist der Hit gewesen, wirklich schön gewesen, warm gewesen. Und heute ist noch mehr der Hit, Mann. Ich bin fast verreckt in der Stadt, wo ich gewesen bin. Ich natürlich eine Jacke noch angehabt, aber dann müssen mit dem Geld, Handy, alles und so. Und ich muss das schon sagen, jetzt ist wirklich die Temperatur für den Frühling, ist glaub noch nicht Sommer, ist immer noch, okay, ist jetzt perfekt. Noch nicht eine Badetemperatur, es luftet immer noch recht stark bei uns da. Aber gleich, es ist jetzt wirklich, ach, ich finde jetzt zum kurze Hosen anlegen und kurz Ärmel finde ich jetzt eine gute Temperatur. So. Jetzt habe ich jetzt keine Gaxen, Gäxele. Was haben wir da gefunden? Eine Nebenhöhle. Jawohl. Schön. Zum Glück hat es etwas, was leuchtet. Man, sonst würden ja da nichts sehen. Es tut mir auch leid. Ich denke nicht immer dran. Oh, du geile Sau, Mann. Ja, da können wir Freude haben, wir mehr, Mann. Wir mehr. Und das ist auch ganz geil, ich finde die auch witzig, man, die Quarz da. Hey, den Style Redstone natürlich immer gut, habe ich gesagt, für alles da, technologisch und so. Ist natürlich nützlich, sehr nützlich. Da hat auch ganz viel an einem Fleck da. Uranium, ah, das ist für Bomben und so, also für Atomkraftwerk und so. Das ist auch wieder Uranium. Oh, da müssen wir langsam aufpassen, Mann. So. Das ist, check ich einfach nicht, das ist so unnötiges Zeug. Wieso bauen sie eigentlich ab? Keine Ahnung. Dass es etwas aussieht, als etwas wir haben. Als etwas viel wir haben. So. Logik. Das ist aber kein Erz, glaub. Ah nein, eben. Es sieht wahrscheinlich aus, ein bisschen kleiner Ferrous. Sagen wir viel, muss ich sagen. Sagen wir wesentlich viel. Wir sind. Erstaunlich gut dran eigentlich bei dem Projekt. Wirklich, wir haben jetzt, wie gesehen, eben, das Projekt habe ich ja sicher nicht gerade von mir. Es gibt so, ich habe von Gome HD und von denen da, mit dem Mega-Projekt, habe ich es einfach das Elan gekriegt zum Zocken. Etwas Neues zum Erfahren, neue Fun haben und so. Habe ich gedacht, wieso nicht, das wäre doch eigentlich mal chillig da auf dem Kanal da. Habe ich gedacht, klopfen wir es rein und ich habe gesehen, sie tun die ganze Zeit zaubern und so, da frage ich mich schon noch, ich check's noch nicht. Bei dem Zaubern bin ich jetzt fast noch ein bisschen hilflos, das gebe ich zu. Nicht ein bisschen, sondern viel hilflos, so groß hilflos. So. Oh, wir finden Sachen und Sachen. Ich kann es nicht glauben. Und eben mit der Zauberstäbe werden natürlich schon der Hit, aber ich werde jetzt auch noch nicht zu viel versprechen. Wir sind eigentlich so wenig Folgen wir erst. Die sechs Folgen ist doch eine schöne Zahl schon. Eben haben wir Ding noch nie geschafft, glaub, der Forest. Der Forest, aber das ist jetzt fast logisch gewesen. Und ich merke so mit der Zuschauerquote. Ich bin ja so ein Spaß. Boah, das Geilste, Mann, jetzt haben wir's! Oh, Leute, zu geil! Zu geil, Mann, Redstone! Ah. Redstone, also Diamante, perfekt, Mann, das habe ich wollen. Boah, das ist der Hit, Mann. Das ist der Hit, dass ich nicht aufnehmen kann. Was brauchen wir nicht? Das. Oh, nice. Und dann noch so viel. Zu geil. Ja, jetzt habe ich eigentlich alles erreicht, was ich die Folge haben wollen erreichen. Boah, ich kann kein Deutsch mehr, schlimm. Boah, Diamante, zu geil, Mann. Ich freue mich echt. Wie die Sau, Mann. Wie die Sau. Und das ist geil. So, immer sind wir schön am Farmen. Ein bisschen Kohle tut uns alle gut. Eben ein bisschen entspannen. Oh, ich wieder kein Internet. Typisch, mal in letzter Zeit haben wir so Internetstörungen, es tut mir auch leid, wenn ich am Hochladen bin. Könnte es immer ein bisschen länger gehen. Und ja, mehr jetzt da mein Handy wieder, aber Handy nicht gehört, nein, nein. Und da das nervt wirklich, unser Internet, wenn wir mal unser Ding wechseln, wie heißt der? Einfach das Internetteil ist halt schon alt und das merkt man halt schon. Und wir brauchen es halt auch recht viel. Wegen dem Schauen und so, ja, mein P ist halt auch im Internet tätig und so. Es ist halt logisch, dass man so viel braucht eigentlich. Und dann finde ich es eigentlich, sollte man dann schon so, aber es ist natürlich nicht billig. Wir haben auch nicht Geld zum Rauswerfen, das muss man auch wieder sehen. Das sind, ich sage so, lieber eine Familie haben mit Kollegen und alles, anstatt reich sein und allein rumfurzen da und was auch immer. Das ist so wirklich, ja. Ich bin zufrieden. Ein egales Haus. Ein Haus. Ein Familienhaus, ja genau, ich das gehört. Und sonst, ja, ich will jetzt noch nicht viel erklären. Ich will jetzt eigentlich aufbauen und alles machen, was ich da habe, Mann. Boah, Mann, eigentlich habe ich keinen Bock zum Abbauen. Ja, jetzt lassen wir für heute. Ist mir nicht so egal, Mann. Das muss ich wahrscheinlich nicht. Was für eine Entscheidung werde ich jetzt treffen? Ich weiß nicht. Boah! Leute, wieso haben wir das mir nicht gesagt, dass ich gecheatet habe? Fuck. Ich han die gar nicht gehabt. Sorry, ich bin drauf gekommen. Jetzt habe ich wieder etwas Neues aufgenommen. Alter! Ja, ist mir jetzt egal. Also das Xoklium gehen wir jetzt da hinten vorbei schon, sorry. Ja, ich glaube, das ist aber recht wertvoll, das Rote, da wo ich da jetzt aufgenommen habe. Wir laufen jetzt zurück grad und probieren, dass wir in Lava gehen. Also nicht in Lava, meine. Dort hin nochmal kurz. Hin, was laber ich? Ja, jetzt können wir auch nicht Silber. Ist natürlich auch schön. Scheiße, Mann. Oh nein! Egal, das werden wir schon noch finden. WTF. Also, ich muss echt sagen, ich habe noch nie so eine geile Höhle gefunden wie da. Oh, also mit dem Mod halt auch, das ist zu geil. Ich hoffe, wir sind richtig. Ja, wo wir sind richtig. Chillig. Bauen wir uns da auf. Mit Diamanten am Gepäck. Es geht wieder ein bisschen längere Folge, aber dann wirklich länger ein bisschen. Aber ich habe jetzt Probleme mit dem Bandicam. Ich habe Zeug, man, Zeug. Und dann kann ich nur 10 Minuten aufnehmen, dann gibt es wieder einen Cut und das reizt. Aber was willst du, was willst du? Ah, da unten ist der Eingang. Fail. Dann würde ich sagen, so. Und da bringen sie. Ja, toll. Ah. Wir kommen! Alter, das meint denn da für einen Scheiß? Wenn wir dann da oben sind, geht eine Party an, Mann. Hey, die haben mich. Das gibt. Ey, lachen bitte nicht. Hä. Jetzt bin ich wieder zu tief. Ey, was soll denn da? Ich will mich verarschen, oder? Das ist gar nicht sie. Und ich will mich selber. Alter Schwedenkleister. Ich komme wieder. Ich bin wieder. Ja, kurz muss ich schauen, dass wir gerade in die sind. Aufnehmen. Das wäre nicht so geil für mich und Freund. Eben, wir haben jetzt da, ja, ich hoffe, wir können alles zusammen noch bringen. Vier Diamanten, volles Inventar von Galesana. Was will man mehr? Eine Frau? Nein, Spaß. Ja, so läuft's, man. Chillig, nein, jetzt nächstes Woche wird es wieder streng, sehr streng für mich. Gut, schaffe ich schon noch bis zu der Sommerferien im Mai. Party, Party, Party. Rock, Rock, Rock. So sage ich so, so sage ich so. Tun wir mal da alles da rein. Alle. Alles, was Platz hat. Da, Kona, Kohle wird nicht da. So, ich komme wieder. Ja, da bin ich wieder. Ich wollte gerade kurz etwas müssen sagen. Dann haben wir mal voll die Kiste, ist auch schön, dann können wir mal die Diamanten da können wir uns brennen mit unserem schönen neuen Ofen da. Wunderschöne Zug also. So, wir haben noch das auch drinnen noch. Da ist schön Lava, dann ist sie da schöne Copper Chest. Die, die wir sehr wahrscheinlich jetzt werden auftackern. Oder was auch immer. Weil es auf, ja, eine große Kiste ist besser als viel kleine. Ich glaube, es ist so mit dem Ding. Wo ist es? Was haben wir es jetzt da rein? Da Silver brauchen wir. Wir haben das Silver, glaube ich, so geschmolzen, oder? Da ist Tin. Da ist Eisen. Man muss kurz rausnehmen. Da ist Tin, Silber rein. Redstone haben wir da drin. Hier ist Zeug, da ist noch drinnen alles. Und jetzt können wir die Kiste machen mit einem Copper. Dann hätten wir ein Update und dann könnten wir, glaube ich, Ding machen. Können wir zum Silver Chest Copper machen, Leute. Tack. Und sie ist grösser als die Doppelkiste. Perfekt. Jetzt klopfen wir alles da rein, oder? Wenn ich zuerst mal geräumt habe. Alles da mal frittiert. Und theoretisch könnt ihr da eine abropfen. Kann man die abbauen so? Ja, kann man. So ich gedacht, das wäre ein bisschen scheiße gewesen. Und dann können wir dann immer noch später mal alles ordnen, aber das sehen wir dann. Das wir dann nicht machen. Wir haben noch viel Zeit. Was? Und nichts mehr da. So easy. Shards natürlich noch reingelegt, oder? Unnötiges Zeug auch mal da rein. Was noch? Holz lassen wir da drin. Viel brauchen nicht. Schwert haben wir auch. Ah, lassen wir da. Können wir ja nicht genau leeren da. Und ich habe eben noch bei Seite gelesen, wir da die Corn zum Popcorn kann man. Das ist auch geil. Popcorn. So. Und das ist auch sehr. Mit dem kann man etwas auch Geiles machen, ich habe gelesen. Bin nicht sicher. Etwas habe ich auch gesehen, was man machen kann mit dem. Aber ja, mal schauen. Und dann hätten wir da eigentlich schon, ja, chillig. Hätten wir da schon ein Ding Chest. Was hier gar nicht Chest. No, ja. Das könnte man alles noch brennen. Das ist ja schon fertig. Und jetzt können wir alles da rein tun. Das ist doch viel angenehmer. Oh, jetzt habe ich noch langsam, wird es wieder voll da. Das ist doch perfekt. Einberechnet, sag ich. Oh no, jetzt mache jetzt ein bisschen längere Folge, ist mir jetzt egal. Da jetzt einfach da noch das mal, wo ich haben will. Wo ich wirklich will. Hahaha. Und jetzt sehen wir es dann gerade. Easy, dann gehen wir kurz schauen, wie man es macht. Nein, nicht da, da. Gehen jetzt hier mal ein. Computer machen wir mal zuerst. Da ist einer. Ohne zu wegklicken. So, easy. Glasscheibe hätten wir schon mal nicht, äh? Sehr schön. Gehen wir kurz noch auf Reis. Gehen wir weg. Kurz das Ding brennen. Ein bisschen Steine sind Vorrat haben. Wir haben nicht mehr Steine, peinlich. Nein, wir haben nicht keine Steine. Da muss das von meinem Inventar brennen. So, und jetzt gehen wir kurz auf Jagd. Ah, da haben wir ja schon Sand. Ja, dann kein Problem. Dort unten ist auch schöne Erz. Aber auch nicht viel, aber für Gläser und so, also für Scheiben und so, für Naren ist sehr auch nützlich. Könnten wir gerne mal ein halbes Stack machen, weil ich werde jetzt noch nicht nutzen für das machen, was ich will machen. Da wahrscheinlich wissen das schon was, aber das ist jetzt nicht schlimm, das ist, glaube, Copper da. Ja, voll Copper. So. Brennen wir also auch gerade mit unserem Lava auf, sage ich jetzt einfach. Weil der Lava oben drauf hat, stimmt eigentlich nicht, aber ist mir egal. Und ich hoffe, ich kann es wieder hochladen, ich habe noch gesagt, im Internet fehlt. Das ist natürlich nicht so schön. Aber jetzt muss ich stressen, sonst wird die Folge ein bisschen zu lang, habe ich das Gefühl. So. Klopfen wir das Unnötige da rein. Und brennen es mit unserem Ofeli. Öfeli. Da lassen wir auch noch rein. So. Und fertig ist alles da. Der brauchen wir Redstone. Ah, Redstone. Ding haben wir, glaub. Gläser sind auch dran. Steine haben wir auch. Nochmal ein Glas. Ah, okay. Ich glaube, ah, Gläser machen wir 6, okay. Ja, dann. Hallo. Steine haben wir auch. Komm, Gläser kommen. Noch zwei, noch drei. Und das wächst jetzt. Sind die ausgewachsen? Ah, ich traue mich nicht unbedingt zum Schauen. Soll jetzt echt aufs Tierheim machen? Ja, voll mai. Ja, eben. Hey, hätte ich schon falsch gehabt. Wunderschön. Egal, jetzt weiss ich, wie es ist. Perfekt. Ja, jetzt kann ich es machen. Hätten wir mal Scheiben, Redstone und Stein rundum. Einen Computer haben wir jetzt. Nice. Dann ja, muss ich mal kurz schauen. Ah, so. Jetzt gehen wir da unten ein. Turtle, wer jetzt denkt, wer jetzt denkt. Turtle? Wie geht so ein eigentlich? Oh, sorry, sorry. Der war nicht extra gewesen. Ich hab's weggeworfen. So. Ah, Eisen. Ja, okay, das ist auch chillig. Weiss ich auch wie. Eisen haben wir auch genug, glaube ich mal. Wo haben wir Eisen? Da. Na komm, gerade alles da. Dann eine Kiste hätten wir gerade da, der. Und sonst war gerade nichts gewesen. Auf Redstone rundum, glaube ich. Dann da ein Computer. Und da Kiste. Perfekt, Mann, perfekt. Dann haben wir unsere Diamanten, die wir schon opfern. Es tut mir leid, es tut mir leid, dass wir jetzt die schon wieder opfern. Aber wir wissen, was jetzt kommt. Aber es lohnt sich wirklich, 100 Pro, das lohnt sich. Ah, ah, Diamantenspitzhacke. Und das kriegen wir draus. Ah, Mining Turtle, Mann. Geil, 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 zu geil. Noch nie habe ich das geschafft. Nur cheated. Oh, nice. Haben wir gerade unsere Scheibe noch gerade. Machen wir mit dem da, komm. Das sieht schöner aus. Oh, nice. Wird ist jetzt echt eine längere Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen, Mann. Wow, wir haben Freude. Am Mining Turtle. Zu geil. Immerhin nehmen wir mal das. Dann würde ich sagen, wie es weitergeht mit Mining Turtle das nächste Mal. Das nächste Mal, ja. Das sehen wir das nächste Mal. Ich freue mich schon drauf, wenn wir dann mal anfangen können und wie er abgeht. Dann mal kurz alles in den Ofen reinklopfen, dann würde ich sagen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn wir bis zum nächsten Mal. Share Lights. Peace.